Na, hat's bei euch auch schon gerattert und geklappert beim Fahren hier mit eurem E-Scooter? Wenn nein, schön für euch. Wenn doch, ich hätte hier vielleicht eine kleine Lösung. Und zwar steht hier leicht aufgebockt mein Xiaomi Mi 1S. Mit dem habe ich jetzt schon fast 900 Kilometer auf der Uhr. Und jetzt hat er angefangen zu rattern und zu klappern. Wenn ich über sehr unebenes Gelände, also irgendwie schlechte Straßen oder Kopfsteinpflaster oder so gefahren bin. Und das kam von hier hinten vom Fender. Und hier von der Nummernschild-Aufnahme oder wo das Nummernschild dran ist, habe ich dann gemerkt. Und vor allem, es kommt hier von dieser Querstrebe. Wenn ich die nämlich hier so ein bisschen mal bewege oder da hin und her rattere, merke ich, da war Spiel oder da ist noch Spiel. Die andere Seite habe ich schon repariert. Also hier die Seite, aber hier ist immer noch ein bisschen Spiel drin und das lässt sich recht leicht lösen und wie ich gelesen habe, kommt das des Öfteren mal vor hier beim Mi 1S. Ich zeige euch jetzt mal, wie man das innerhalb von wenigen Minuten nochmal hinbekommt. Tja, und was wir tun müssen, ist eine Schraube festdrehen. Natürlich, das Schwierige ist, an die Schraube ranzukommen. Erstmal muss der Reflektor runter. Dafür würde ich sowas hier empfehlen. Einfach hier so ein Cuttermesser holen, aber nicht loscuttern. Das ist nur hier reingeklippt. Ihr geht hier einfach in die Seite rein und hebelt das dann so ganz leicht vor. Ne? Ganz, ganz easy. Und dann kann man einfach hier den Reflektor rausnehmen. Und hier seht ihr, wie das eingeklippt ist. Einmal hier hinten eingeschoben und dann hier nochmal mit dem Clip reingedrückt. Also schöne, schmutzige Angelegenheit. Also kann man echt leicht rausnehmen. So, das war Schritt 1. Nächster Schritt, ihr seht hier unten zwei Schrauben. Da müssen, also ich würde empfehlen, einfach die eine hier lösen und die hier komplett rausdrehen. Dafür braucht man hier so einen kleinen, so einen kleinen Imbus. Und dann mache ich das mal eben flott. So, Schräubchen Nummer 1 ist rausgedreht. Ihr seht, da ist auch ein bisschen Schraubensicherung dran. Dazu komme ich gleich nochmal. Schraube Nummer 2 lösen und dann kann man das hier vorziehen und einfach mal locker runterhängen lassen. Und hier ist der kleine Kollege, an den wir ran wollen. Ich zoome mal hier ein bisschen mit der Kamera näher. Hier, die kleine schwarze Schraube. Das ist einfach eine normale Kreuzschlitzschraube und die kann man jetzt hier nochmal festziehen. Und dann ist hier, ja hier, die war deutlich locker bei mir. Ja, genau. Die zieht man einfach nochmal fest. So, zack. Und schon ist hier Schluss mit Rattern. Wer es ordentlich machen will, auf Dauer fest, der sollte sich auch, was hier das blaue Zeug ist, ein bisschen Schraubensicherung besorgen. Loctite oder sowas. Am besten das blaue Mittelfeste. Dann dreht ihr die Schraube raus, schmiert ein bisschen Loctite dran. Ich habe jetzt leider nichts da. Ja, vielleicht wird es nochmal locker und dann werde ich das hier mit Schraubensicherung dann machen. Und dann ist hier Schluss mit dem Gerattere und alles ist wieder schön fest, wie sich das Ganze gehört. Ja, festmachen, ganz klar, beide Schrauben rein, dann nochmal hier reinklippen und fertig, ratterfreie Fahrt. Also ganz kurzer Tipp für euch, wenn es rattert und es kommt von hier hinten, die Schraube, die muss hier einmal festgezogen werden. Und fertig ist es und weiterhin heißt es dann gute Fahrt mit eurem E-Scooter, mit dem Xiaomi Mi 1S oder ja, wenn ihr auch was anderes noch im Fuhrpark habt. Übrigens, wer noch mehr sehen will, hier von meinen E-Scooter-Geschichten, ich habe eine schöne Playlist darüber und ich habe sehr viel Spaß mit den Geräten. Schaut gerne mal hier unten in die Videobeschreibung und ich werde euch auch Loctite da unten verlinken. Ja, wer es direkt bei Amazon kaufen will, stressfrei und flott nach Haus geliefert. So, das wäre es aber gewesen für heute. Ich schraube meinen kleinen Kollegen jetzt nochmal hier zusammen, denn er muss mich ja noch morgen wieder auf die Arbeit bringen. Also, vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut.